Twitch CH hat endlich wieder ein neues Video rausgehauen. Der Elia hat keinen Kollegen. Ja, wer will ihn auch schon als Kollege? Ich auf jeden Fall nicht. Kapi, rein in die Reaction. Oh, wieder einmal natürlich absolut spät. Kein Foto von mir, schlechtes Video, Kapi. Und dann haben wir natürlich noch ein Kondom für mich. Das ist auch ganz klar. Und zwar den Big Willy. Aber hauptsächlich ein Ich glaub, Kondom. actually, das habe ich noch nie gebraucht. Den Rest habe ich auch nicht gebraucht, aber das habe ich auch noch nie gebraucht. Aber schau mal, die Hühner sehen aus wie Poulets. Knackige Zahl. What the fuck? Sorry. Was? Disco, Disco, Discotheque. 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 Ah, da wäre noch gerne ein bisschen leichter. Wir waren das letzte Mal an einer Party gewesen. Noch nie. Mir fällt gerade auf, dass ich eigentlich nie an Partys eingeladen werde. Oh nein. Aber wenigstens ist er am Sonntag, am 8.8. bei der Turnstunde. Hey, kann ich noch reden? Bei der Turnstunde dabei. Wenn du auch möchtest dabei sein, dann live dabei kannst du sein. Auf Twitch, auf dem Kanal von Adi Totoro. Und ja, dann bist du dabei bei der Turnstunde. So, weiter da. Watch this. Er verhaut. Oh! Oh, voll auf den Hinterkopf. Aua! Sie lacht sich einen ab. Chat, merkt mich schnell. Bettposition, Spiegelposition. Wenn du dort am Poppen bist, Natürlich am Poppen mit Kondom. Siehst du dich in 4K. Wenn du da am Action-Maction machst, Das ist doch geil. Und so ein riesen Spiegel. Am besten würde ich sagen, auch noch ein Spiegel da oben her, an die Decke. Das wäre perfekt. Bist, du kannst dich selber in 4K 120 FPS zuschauen, Alter. Das ist eben der Lifestyle, Alter. Da schiebst irgendwelche Action in verschiedenen Positionen, in allen Winkeln, Digga. Und dann alles, siehst alles. Dem geht schon so richtig das Kopfkino durch. Er ist da mit seiner Freundin schon dran. Er ist da schon dran. Hey. Der Lied tanzt im Club bei Frauen. Was macht mit dem? Ich glaube, was macht er mit dieser Flasche? Hey? Die arme Flasche. Wo habe ich mein Handy? Oh mein Gott. Du Bepega, du streamst mit deinem Handy. Wie die sich Kunstschüler gestalten. Hä? Ich habe nur drei Pfeiltasten. Nein, in der Packung. Okay. Dankeschön. Elias bekommt 20 Franken, wenn er 5 Minuten nicht im sagt. Keine 30 Sekunden später, Gut, alles gut. Jetzt muss ich mich wirklich konzentrieren. Nein! Mein Gott, ey. Aber die Challenge würde ich auch eh nicht schaffen. So etwas würde ich, glaube ich, auch nicht herkriegen. Mein Name hat nicht geschrieben. Ist Chili. Hä? Ich nicht mögen. Hättest du gedacht, Chilis sind süß oder was? Ja, aber ist ja klar, also, ja. Warte, ganz Song. Ich glaub, der Sommer schleicht sich weg. Ich Ich glaub, er ist am Gehen. Und weißt du echt, wohin er geht? Ich glaub, auf Afrika. Sommer ade, es ist schön, dich zu sehen. Sommer ade. Sollte man das Lied kennen? Mal und mehr. Sommer ade. Wenn du gehst, kommt der Schnee. Sommer ade. Bis bald, auf Wiedersehen. Danke tausendmal und mehr. Sommer. Ade. Kommt der Schnee. What? Ah, okay, das ist das Ende vom Video. Ich denke, das geht hure lang. Ja, hey, auch da. Nices Video. Ihr wisst ja, ich sage immer, mehr so Videos, mehr so Clips. Geht vorbei, lasst ein Abo da, liken das Video und sendet dem auf Discord verschiedenste Clips von Twitch. Natürlich in erster Linie von mir, weil das Video, das ihr nicht vorkommt, ist einfach kein hundertprozentig geiles Video. Kuhstallwahnsinn,